Alle Landschaften haben sich mit Blau erfüllt. Alle Büsche und Bäume des Stromes, der weit in den Norden schwillt. Leichte Geschwader, Wolken, weiße Segel dicht. Die Gestade des Himmels dahinter zergehen in Wind und Licht. Wenn die Abende sinken und wir schlafen ein, gehen die Träume, die Schönen, mit leichten Füßen herein. Zimbeln lassen sie klingen, in den Händen Licht. Manche flüstern und halten Kerzen vor ihr Gesicht.